Aloha und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Paradise Talk. Und in der heutigen Folge geht es um eine Technik, die eigentlich ganz simpel ist, aber so kraftvoll und oft missverstanden und gar nicht so bekannt. Die Rede ist vom Segnen. Beim Thema Segnen haben viele erstmal den Pfarrer in der Kirche vielleicht im Kopf, der im Grunde, wenn er es richtig macht, ähm, auch das tut, was wir jetzt hier besprechen. Aber Segnen ist so viel mehr als das, was du vielleicht glaubst, dass es ist. Ich möchte mich heute diesem Begriff nähern, indem wir uns das hawaiianische Wort, das Segnen bedeutet, anschauen. Wie ihr ja wisst, oder vielleicht einige von euch wissen, bin ich hier auf Kauai, der nördlichsten der hawaiianischen Inseln. Und die Hawaiianer sagen zum Segnen Ho'omaikai. Und Ho'omaikai heißt wörtlich übersetzt so viel wie Glück erschaffen. Und genau das trifft es. Wir erschaffen Glück, indem wir segnen. Und zwar Glück für uns selbst und für andere. Denn Segnen ist im Grunde nichts anderes als die bewusste Lenkung unserer wertschätzenden, wohlwollenden und liebevollen Aufmerksamkeit auf eine Person oder einen Gegenstand oder eine Situation mit dem Ziel, der Gegenstand unseres Segens möge sich positiv entwickeln und Glück erfahren. Das ist die Definition von Segnen. Indem wir segnen, senden wir also positive Intentionen, das Licht unseres Bewusstseins, könnte man sagen, zu jemandem oder etwas. Wir schicken das Licht unseres Bewusstseins in die Welt hinaus, um etwas zum Erblühen zu bringen. Die alten Hawaiianer segneten ihre Kanus zum Beispiel, bevor sie losfuhren. Sie segneten ein Haus vor dem Bau. Sie segneten eine Zusammenkunft, ein Meeting. Und daran sehen wir schon, worin die Kraft des Segnens eigentlich liegt. Denn das Faszinierende am Segnen ist, dass man sagen kann, alles, was du segnest, wird dir zum Segen. Und diese Eigenschaft macht das Segnen zu einer sehr, sehr kraftvollen Manifestationstechnik letztendlich. Denn diese Kraft des Segnens steht dir jederzeit zur Verfügung und eröffnet dir einen so einfachen wie kraftvollen Weg zu deinem persönlichen Glück. Und zwar, indem du einfach alles segnest, was das repräsentiert, was du erschaffen möchtest. Gehen wir davon aus, du möchtest zum Beispiel in materiellem Wohlstand leben, in der Fülle leben, in finanzieller Unabhängigkeit leben. Ja? Das möchten viele, die meisten von uns würde ich sagen. Um das zu erreichen, beginne doch ab heute alles zu segnen, was Fülle repräsentiert. Probiere das einmal aus. Das kann ein überreich mit Früchten behängter Baum sein, ja? Oder die Blütenpracht eines Baumes. Das kann aber auch, und hier wird es nun interessant, denn damit haben einige vielleicht ein Problem. Das kann auch das schicke Auto deines Nachbarn sein. Das kann auch die große Villa sein, an der du vielleicht vorbeifährst. Oder das kann der überbordende Reichtum eines bekannten Prominenten sein, von dem du vielleicht hörst. Indem du deine segensreiche Aufmerksamkeit auf diese Dinge richtest, sendest du an dein Unterbewusstsein die Nachricht, dies ist etwas Gutes, das möchten wir. Und du sendest zugleich diese positive Einstellung dazu ans Feld, ans Universum. Und es wird dir entsprechend zum Segen werden.
auf der anderen Seite, und deswegen habe ich gerade gesagt, das wird interessant, denn auf der anderen Seite, wenn du diese Dinge, die ich gerade genannt habe, eben nicht segnest, sondern sie vielleicht sogar verfluchst, also ihnen abschätzig gegenüberstehst, wirst du ebenso eine Reaktion erzeugen. Zum einen wirst du deinem Unterbewusstsein sagen, das möchten wir nicht, das lehnen wir ab. Und zum anderen wirst du entsprechende Signale ans Feld senden, entsprechende Botschaften ans Universum senden, die sagen, das ist nicht für mich. Das ist leider ziemlich genau die Vorgehensweise, die viele, vielleicht unbewusst, ziemlich sicher unbewusst, in Bezug auf materielle Fülle, deswegen mag ich dieses Beispiel in diesem Zusammenhang so, an den Tag legen. Sie sehen das schicke Auto ihres Nachbarn oder sie hören von großem Reichtum eines Elon Musk oder Jeff Bezos, und anstatt diesen Ausdruck der Fülle und des Reichtums zu segnen und zu sagen, Mensch, ist das toll, dass mein Nachbar so ein schönes Auto fährt, oder großartig, dass Elon Musk mit seinen Erfindungen, die er der Menschheit gegeben hat, so viel Erfolg hatte und so viel Geld damit verdient hat und so viel Ausdruck der Wertschätzung empfangen durfte. Anstatt das zu sagen, sagen sie, ah, der Nachbar, so protzig mit seinem Auto, oder der Elon Musk, der hat bestimmt krumme Geschäfte am Laufen, oder Jeff Bezos, der beutet ja seine Leute aus. Und was tust du damit? Du sendest an dein Unterbewusstsein das Signal, Reichtum ist etwas, das wir ablehnen, ist etwas Schlechtes. Ja? Also, das sind zwei wichtige Punkte in Bezug auf Segnen. Zum einen, tu es bewusst, und zum anderen, vermeide das Gegenteil, nämlich das Verfluchen, ja, wenn es darum geht, deine Welt zu erschaffen. Also, ich wiederhole nochmal die ganz einfache Faustregel. Segne alles, was das repräsentiert, das du erschaffen möchtest. Ein weiteres Beispiel: Wenn du inneren Frieden möchtest, dann segne, also richte deine wohlwollende, liebevolle, wertschätzende Aufmerksamkeit auf friedvolle Landschaften, ruhig daliegende Gewässer oder einen still dahingleitenden Fluss. Also alles, was Frieden repräsentiert. Wenn du mehr Gesundheit in deinem Leben möchtest, dann segne alles, was gesund ist, was Gesundheit repräsentiert. Das kann ein kräftiger, grün sprießender Baum sein oder ein ganz frisch aus dem Ofen kommender, sehr gut gelungener Kuchen. Ja? Oder das kann, wenn dein Unterbewusstsein entsprechend das damit auch verbindet, Gesundheit, dann kann das ein Muskelpaket sein, ein Bodybuilder, den du siehst oder so. Dann segne diesen Ausdruck von Stärke und Gesundheit. Und damit sendest du nicht nur deinen Segen und deine positive Energie an diese Person oder diesen Gegenstand, diese Sache, sondern gleichzeitig sendest du an dein Unterbewusstsein und ans Feld, ans Universum: Diese Sache ist für mich, weil ich wertschätzend dieser Sache gegenüber bin und weil, wie wir wissen, alles, was ich segne, mir auch selber zum Segen wird. Was du segnest, wächst in deinem Bewusstsein und damit auch in deinem Leben. Vielleicht möchtest du gleich heute mit der Technik des Segnens beginnen. Zum Beispiel mit einem Morgenritual, ganz einfach. Noch bevor du die Augen aufmachst oder kurz nach dem Aufwachen, segne den vor dir liegenden Tag. Indem du einfach zum Beispiel sagst, möge dieser Tag gesegnet sein für all die Wunder, die er für mich bereithält.
Mögen alle Wesen heute freudvoll und glücklich sein. Möge die Welt heute an diesem Tag gesegnet sein. Damit sendest du dein Licht voraus in die Welt, in den Tag. Und spürst du, was das mit dir macht? Und beobachte doch einmal, wenn du das 3, 4 Tage, eine Woche, jeden Tag nach dem Aufwachen gemacht hast, was das mit deiner Welt gemacht hat. Teile es auch gerne in den Kommentaren mit mir, würde mich sehr freuen, mich sehr interessieren. Du kannst auch beispielsweise deinen Körper segnen, deine Organe dafür segnen, dass sie ihre Arbeit so großartig jeden Tag für dich verrichten. Dies wird deiner Gesundheit auch sehr zuträglich sein. Und vor allem segne, so oft es geht, auch dich selbst für all deine großartigen Fähigkeiten, für dein Licht, für dein Du-Sein. Und beobachte, was die Praxis des Segnens in deiner Welt verändern kann und verändert, wenn du sie anwendest. Beginne damit heute und erinnere dich, alles, was du segnest, wird dir zum Segen. Wenn dir dieses Video gefallen und dich inspiriert hat, lass gern einen Daumen nach oben da und ja, teile wie gesagt gerne in den Kommentaren mit mir, wie die Technik des Segnens deine Welt verändert hat, was du für Erfahrungen damit gemacht hast. Würde mich sehr interessieren. Und außerdem abonniere doch gerne diesen Kanal, damit du auch zukünftig inspirierende und kraftvolle Videos, die dich in deine Schöpferkraft, in deine Freiheit, in dein bestes Leben begleiten, mitbekommst und immer benachrichtigt wirst, wenn ein neues Video erscheint. Und jetzt möchte ich zum Abschluss dich segnen mit einer hawaiianischen Segensformel hier aus Kauai, die da lautet: Epilimauna pomaikai ia oe. Mögest du immer gesegnet sein. In diesem Sinne wünsche ich dir, bis wir uns wiedersehen, eine Zeit voller Wunder, voller Freude, voller Wohlgefühl. Alles Liebe.